Warum entfliehst du dem bunten Spiel, das immer vor sich entfaltet? Mein Sinnen geht nach höherem Glück. Du bist nicht mehr der alte Phoebus. Wie umgewandelt scheinst du mir. Die Sehnsucht leiht mir Flügel. Die Ungeduld treibt mich von Ort zu Ort. Mein Freund, ich bin verliebt. Ich weiß, dass schöne Zigeuner Esmeralda Rosenketten um dein Herz, wenn dich die Liebe nur nicht blind für die Gefahren macht. Ha, ich fürchte nicht. Mir ist nur bang, dass meine Liebe nicht mehr Die wieder Schüchternheit steht dir entzückend. Ein Weib, das einen Gardeoffizier verschmäht, der Fall ist neu. Ja, manchmal lächelt sie mich an, versüßt, verheißungsvoll. Doch schon im nächsten Augenblick wird einem anderen dasselbe Glück zuteil. Was ist wie mit dem Sonnenlicht? Es lacht und leuchtet allen gleich. Von Gunst kann niemand sprechen. Man sagt, ihre Tugend sei größer noch als ihre Schönheit. Doch ich will bevorzugt sein. Das wirst du ohne Zweifel, Du meinst, gewiss. Neulich abends, da spät sie heimwärts ging und wüste Gesellen gewaltsam das Weib entführen wollten, war's nicht dein Wegen, der sie befreit. ach, solche Tat rühmt sich nicht der Edelmann, das ist Ritterpflicht. So ist's, gewiss, doch ist's ein Vorteil, dass für sie gerade du einen Degen Nein, zogest. Freund, nein, ich will nicht Dank. Liebe, Liebe allein ist mein heißes Verlangen. Dank oder Liebe, mir wär's gleich, wenn sich's nur lohnt. Doch sei auf der Hut, ihr Anhang missfällt mir. Die armen Lumpenkerle, so 15 Mann, Ja, nehm ich wenn auf du mich. sie von deinem Degen hast, ich sag dir nur, nimm dich in Acht, ein Hinterhalt in dunkler Nacht, ein Dolchstoß, und das Lied ist aus. Sieh nur, da kommt einer aus ihrem Gefolge. Ihr Gatte ist der, Ihr Gatte, du schwarzes mein Bewahre, wird euren Herr das schöne Feuer, wie doch wahrhaftig, die Jammergestalt, es ist eine Schmach. Sie kommt, siehst du sie?
Was soll ihr, Schurkenhunde? Was hab ich euch getan? Ich schicke euch zur Hölle, die Schädel schlag ich euch entzwei. Du hast mich würgen wollen, Schuft, jetzt halte mich, jetzt binde mich, zum Mehl zermal ich dir die Knochen, die Rippen brech ich dir, das Herz reiß ich dir aus, du Wurm. Hinwann, lass augenblicklich los. Was, Bürschen, Kleiderpuppe, du willst dir das Kommando führen? Bleib still, sonst werf ich dich aufs nächste Loch. Mein Gott, die Frechheit, hast du mit dem ganzer Seele dank ich dir, du holdes Kind. So gibt es also doch auf Erden noch ein zweites Wesen, das mild und gütig wie mein Meister ist. Die Wunde scheint zum Glück nicht tief. Sie wird bald heilen. Du hindert mir nochmals zu begegnen. Besser, wenn wir gehen. Ich bleibe hier, ich muss sie sprechen. Liebfohlen, erlaube mir, du holdes Kind, los ein Platz da. Gott, gib mir bei. Verboten hab ich dir an diesem Tag die Straße zu betreten. Warum beteiligst du dich hier an diesem eklen Spiel des Pöbels? Vergebt, hochwürdigster Gebieter, mich zwang das Volk zu solchem Tun, und Prügel gab es, als ich fliehen wollte. Wer schlug den Mann? Ich will, hat das uns geschlagen, wer hat uns geschlagen? Schämt euch mit eures Nächsten Hässlichkeit noch Spott und Hohn zu treiben. Wer hieß euch krönen diese Spottfigur,
der Kirche Heiligkeit zu Schimpf und Hohn. Ein Narrenpapst, welch unerhörter Frevel, drückt euch die Last der Sünde nicht. An diesem Tage lang stets erlaubt, Woran so hört bei meinem Zorn, verbiete ich die schnöde Spiel für immer. Sind es nicht? Der Mord, wer wagt zu atmen, wenn ich rede, streut Asche euch aufs Haupt und schweigt. Jetzt fort mit euch, hinweg! Was treibst du hier? Was kümmert dich der Mann? Ich werde seine Wunden heilen. Ihr aber, junger Herr, spart euren Mut und euer Schwert für ernste Zeiten Verscheuert, Herr, ich bin ein Edelmann und kenn die Pflichten meines Standes. Hab ich darüber euch befragt? Und nun zu dir, dein Ungehorsam wird strenge Strafe finden. Fort! Geh nach Haus! Dank, er hat mich nicht bemerkt. Was hast du, Kind? Der böse Priester, ach, ich fürchte mich so sehr vor ihm. Hat jener grobe Mensch vielleicht ein Leid mir zugefügt? Das nicht, doch jeden Tag begegnet mir die schreckliche Erscheinung an einer Ecke, wo, an einem Tor. Im Volksgewühl, in menschenleeren Straßen, taucht plötzlich dieser Priester auf vor mir. Und zitternd fühl ich seinem düstern Blick bis in die Tiefen meiner Seele dringen. Was will der Offizier von meiner Frau? So
Aufdringlich ist der Geck wie eine Fliege. Wo bleibst du, Esmeralda? Bist du nie? Hast du gerufen? Ja, bist du bereit? Ruf nur es aus! Gleich bin ich wieder da, sollst Zeit nicht finden, das Geschwätz des Laffen anzuhören. Beeilt euch, jeder Augenblick ist kostbar. Ihr Herren und Damen, wollt verzeihen, Esmeralda wird euch mit Sang und Tänzen erfreuen. Wie wohl, Herr Ihr Hauptmann, Lied ist Nachtigall es entlang, ruft den es Haus ihr Tanz, Ich bitte euch, fahre zu, ein Porterschein, ein Liebchen, kommst du heute? Ach Herr, ihr wisst, mein Gatte, Was geht mich diese Tölpel an? Wenn du mich liebst, so wirst du kommen. was soll ich tun? Dies ist mein einziger, Ich mein kann nicht zu euch kommen. Es ist zu viel, was ihr verlangt. So wirst du scheiden, ohne Wort und Trost. Du siehst mich niemals wieder, lebe wohl. Ach, was quälst du mich so sehr? Du darfst nicht zürnen, nein, sonst sterbe ich. Das Erste stell dich ein, du kommst, nicht wahr? Du schweigst, ich kenn die Antwort, ja, du kommst. Beim Pont de Saint-Michel erwart ich dich um 8 Uhr abends. Im Haus der alten Falourdel sind sicher wir geborgen. Sie kommt, nun ist sie mein, beneidet mich, ihr Götter. Betrogen, hintergangen, sie, Esmeralda, unmöglich. Ich rat euch, Hauptmann Phoebus, betet zu Gott, dass sie nicht komme, sonst verschlingt ein Abgrund euch noch diese Nacht.
bist es wirklich, Grégoire? Wie seltsam siehst du aus. Wenn ich bedenk, was ich geworden, steigt mir die Röte der Scham ins Angesicht. Du warst ja einst mein bester Schüler. Ach, mit Wehmut denk ich jener schönen Zeit. Kehr zurück, verlorner Sohn, und alles kann sich noch zum Bessern wenden. Doch sag, wie konnte das geschehen? Die Liebe stürzte mich ins Elend. Wenn dich dein Auge ärgert, reiß es aus. Sobald du willst, bist du befreit. Zu spät, Esmeralda ist mein Weib. Dein Weib! Ach, Meister, Du hättest was sie ein den Weib! Taumel deiner Was Seele Ihr aufgeopfert. bricht mir ja den Arm. Du dauerst mich, du bist durch die Berührung dieses Weibes. Ich habe Esmeralda nie berührt. Du sprichst in Solange ich Rätseln, lebe, niemals. wie werd ich's Merke ich möglich? der Schicksalswege fremdartig seltsam ist, was ich erlebt. Erzähle mir, alles vielleicht sollte ich dir wissen. raten. Beim Himmel hört ihr ihre Stimme. Wie Feuer brennt ihr Sang, Sei meine ruhig, Herzen. Freund, verschließe dein Ohr dem Lied. Der, die geliebt, wie ihr, der hat leicht reden. Höre nicht auf ihren Sang. Ach, dieser Sang, göttlich wie sie selbst. Ganz Paris durchlief ich wochenlang, im Glanze ihrer Schönheit mich zu sonnen. Doch fand ich nie den Mut, ihr anders als durch Blicke zu künden, meiner Liebe Glut. Einst aber folgte ich im Abenddunkel der heimwärts eilenden entschlossen nach, warf mich zu Füßen ihr und sprach verwirrt von meiner großen Liebe. Ein silberhelles Lachen der Enteilenden, und ich war allein. Unschlüssig stand ich, da trat ein Hilferuf mein Ohr. Zur Stelle eilend sah ich Esmeralda, gewaltsam fortgeschleppt von zwei vermummten Gestalten. Ich stürzte vor zu helfen ihr, ein Schlag warf zu Boden mich. Da lag ich nur, die Ärmste gab ich schon verloren.
desselben Wegs geritten, sein blanker Stahl zwang die Räuber, von ihrer Beute abzulassen. Er schlug sie in die Flucht, Todesverräter war gerettet. Phoebus von Chateaubert, er war der Retter, bot ihr sein Geleite an. Sie wehrte ab und lief davon. Der Ritter, der wohl süßer Lohn erhofft, ritt weiter und war bald verschwunden. Ich aber wandte in der Dunkelheit dem Nächtenlichtschein zu. Ich sah Zigeuner, Bettler und Diebe, zerlumpte Männer, Weiber, Kinder sah ich im Widerscheine Glut, sie schreiend um den König drängen, der stolz auf einer leeren Tonne saß. Der riet mich ungesäumt zu hängen, weil ich nicht Dieb noch Räuber war, von der Hexen wilde Schar zum Mann mich keine haben wollte. Die Schlinge um den Hals stand ich da, umringt von schrecklichen Gestalten. Da plötzlich erzitterte die Luft, ein Jubelschrei aus tausend Kehlen. Ich blickte auf, da sah ich Esmeralda vor dem König stehen. Sie rief, haltet ein, der Fremdling lebe. Ich nehme ihn zum Mann. Mir schwindelte bei diesen Worten. Bewusstlos stürzte ich zu Boden. In einem schmucken Kämmerlein fand ich mit Esmeralda mich allein. Aus Dankbarkeit nur habe ich das Leben euch gerettet, so sprach sie, und einen weiten Schluss daraus zu ziehen, wäre Torheit. Und riegelte nach kurzem Gruß in einem Nebenraum sich ein. So blieb bis heute mir verwehrt
begehrt. Glaube mir, es ist dein Glück. Das nicht. Noch kennt ihr nicht die Größe meines Elends. Ein anderer Jubel darf genießen, was mir so stößt. Was sagst du da? Der Offizier, der sie gerettet, folgt ihr auf Schritt und Tritt. Wohl wird ihre Tugend seinen drängen, doch die Leidenschaft ist stärker noch. Stell dich ein, gewährte sie für heute Abend. Sie darf nicht hin, du musst's verhindern. Mein Gott! Der Bube mag sich hüten, ich werde auch zur Stelle sein. Mein junger Freund, das gäb ein Unglück, höre meinen Rat. Dort ist sie, auf dem Platze, gehe hin und weiche nicht von ihrer Seite. Wenn du dann glücklich sie nach Haus gebracht und sie im Schlafe liegt, mach leise dich davon und komm zu mir. Ich werde dich erwarten. Noch vieles hab ich dir zu sagen. Dein Wort darauf du kommst. Sei ruhig nun, leb wohl, mein Sohn. Ich will gehorchen. Ihr seid noch hier. Wo ist Esmeralda? Ich weiß es nicht. In alle Winde hat der Festzug uns verstreut. Halt, mein Freund, halt! Er hört mich nicht. Verwünscht der Tumult. Wie soll ich da sie finden?
Und hier, dies also ist das Rattennest. Wehe mir, wenn sie hierher im Volk dreimal lieb und allen. Mein guter Meister, dein Versprechen hielt ich und suchte in der tollen Menge sie. Verzweifelt kämpft ich wider den Strom, der Weg durch alle Straßen flutet. Erschöpft gab ich das Jagen auf und bin nun hier. Die Schenkel leer, da alles Volk beim Fest, die Alte hinterm Ofen eingenickt. So wurde mir der Eintritt leicht. Wie freudig eilt ich da nach Haus und lachte meiner Furcht. Zum Teufel! Ach, es liegt! Was? Du schläfst? Auf, altes Murmeltier! Wehe mir! Gott, mir bricht man ja die Beine. Was soll das heißen? Alles finster. Ach, Herr, die Zeiten sind so schlecht. Das heißt, ich meine, ich kann nicht immer borgen und auch noch für Beleuchtung sorgen. Was soll's, du alte Hexe, daneben? Heute hab ich Geld. Nun schwinden deine Zweifel, bring ein und scher dich dann zum Teufel. Ich möchte fort, ist so bang. Mein Täubchen, nur keine Furcht, ich bin ja bei dir. Vernehmt, welch ein Geräusch! Törichtes Kind, was ist der Wind, der auf dem Marsch
hast du, Mädchen? Sprich! Ich glaube, ihr verachtet mich, weil ich euch folgte. Ich verachten, wo all mein Denken du nur bist, wo heißt zu jeder Frist nach dir nur meiner Blicke schmachten, Esmeralda, Verliebte. Das Schicksal hat mich an dich gekettet, als du aus Räuberhänden mich gerettet. Seit damals lebet ich, ich lebe deinen Heldenmut, mein Ritter. Ich lebe deinen Tod, Süße Schwärmerin reich deinen des Königsdienst und deinen Gebet. Wie leuchtest du so hell und freundlich mir entgegen? Ein Ritter nur führet solche Wehr. Meine Venus ist ein Edelmann. Du liebes Kind, O sag, liebst du mich auch? keine Frage, niemals kann ich all mein Lieben dir beschreiben. Mein Lebenshauch, mein Sonnenstrahl, mein Hoffnungsstern. Ach, Phoebus, darf ich wirklich bei dir bleiben? Sie stehen sich gar Nicht zu ferner als die Und Arme, das Zigeunerkind. die Arme, die innig dich umschließen lässt. Die Gegensätze auszugleichen, hat Gott die Liebe eingesetzt. Wehe mir, vergessen hab ich mein Gelübde. Was soll es denn damit? Du hütest ein Geheimnis. Ach, Phoebus, dir muss ich es sagen. Sieh her, Ein kleiner Schuh, wie reizend. damals trug ich ihn, da entfolg meinen Eltern mich entführt. Deinen Eltern? Ja, in jenem schönen Land, wo goldene Birken leben. Die goldenen Beeren wogen
ein Geheimnis, du wolltest mir's enthüllen. Dieser kleine Schuh besaß Zauberkraft, lebt ohne mich geführt. Der Zauber ist gebrochen. Die alte Zigeunerin, die mich erzog und hinter die eigenen Stammesblut, hat sie starb, den Schuh gesegnet. Als Amulett trag ich ihn, den Zauberheld, solang kein Mann mich berührt. So hat noch nie ein Mann von dir die kleinste Gunst erfahren. Nein, noch Auf dein Gatte nicht! Gehe, ich muss Liebste, bleibe! lasset mich. Sag, wohin willst du? Warum nannte dir diesen Namen? Vergib! Hier wird mich Fürchte nicht! Ich muss Bleibe bei mir! Ich halte dich! Vergib mir, Göttin, zu deinen Füßen fliehe ich. Verkünde nicht mein Herz, es ich liebe dich, liebst du mich denn nicht? Liebst du mich denn nicht? Du liebst mich, du bleibe, entfliehe nicht. Im Sturme liebe ich und fliehe. Oh, komm in meine Arme, in deine Arme komm. Die sich eröffnen dir als Gegenwart und Ewigkeit, mein Liebchen, Esmeralda, meine Königin, oh komm,
das Werk. Als Tröster glaubt ich dir zu nahen und bin doch selbst
kommst du und spottest mein dem Nacht für Nacht Verzweiflung nur und Gram gebracht. Wie ich dich kannte, war ich rein und glücklich, und meine Seele voll Klarheit. Den Schülern zeigte ich den Weg zur Wahrheit, und weil in mir des Glaubens Kraft war ich von Irrtum frei und Leidenschaft. Da kamst du im hellen Mittagssonnenschein, verfolgt vom Neugierblick der Menge. Sah ich dich tanzen und lauschte deinem sinnbetörenden Gesang. Kamst aus dem Himmel, aus der Hölle du, zogest weiter, doch ich stand lange noch sinnverwirrt am Fenster meiner Zelle. Tage an, unstet und flüchtig, so wie du. Ich lauerte dir in den Straßen auf, ich spähte aus von Turmes Höhe nach dir. Unfassbar, grauenvoll war diese Wandlung mir. Es ist dein Werk, du Zauberin. Nur Zauberei vermochte mich zu stürzen. Wer sagt, dass ich für ewige Zeit gefallen bin? Vom Tode trennt dich nur noch eine Nacht. Mit dir stirbt auch der Zauber, der mich in Fesseln schlug. Und meine Seele findet den Weg zu Gott nun wieder.
sollst du Gott versöhnen, wie du dem Tod entgegengehst. Ich werde sterben. Ja, Und gewonnen. in wenig Stunden, In Stunden erst. die Nütze für dein Seelenheil. Kein Sünder ist verloren, der seine Missetat bereut. Ich bin mir keine Schuld bewusst. Vom Tribunal hast du geschwiegen und nahmest stumm dein Urteil hin. Jetzt leugnest du. Niemals hätte ich meine Richter an meiner Unschuld überzeugt, in falschem Gräber geschwungen. Ruht am Grund der Sehne und schweigt. Die Mitschuld lastet schwer auf dir. Hast Gregor du nicht zum Mord verführt und Phoebus in den Hinterhalt gelockt. Ich hatte Recht zu schweigen, denn Steine hätte ich gerührt, als meine Richter. Ich will ja nur das Ende. Die Zeit ist ich bin gekommen, deine Beichte anzuhören. Durch diese Eisentüre wirst du aus dem Leben schreiten. Im Reich der Schatten harret Phoebus mein. Soll mein Tröster und mein Führer sein. Phoebus, im Reich der Schatten, nicht doch, Phoebus lebt. Phoebus lebt. Du wüsstest nicht, dass am Leben blieb. Phoebus lebt. Hexe hätte nicht gewusst, dass Phoebus lebt. Ach, edler Herr, führt mich zu ihm, erkündet euch, wie ich ihn liebe. An seinem Unglück trag ich keine Schuld. Noch fiele ihm das Sprechen schwer, den erst des Todes Hauch gestreift. So saget meinem Phoebus selbst. Unmöglich, den Pfad ins Jenseits kann ich dir nur weisen.
Hast du das Sterben schon vergessen? Ich will nicht sterben. Ich ruh auf der Ach Herr, ein Wort aus eurem Munde gibt mich dem Leben neu zurück. Sagt meinen Richtern, dass ich schuldlos bin. O, helfet mir, eure Macht ist groß, wie eure Weisheit. Zu spät erkenn ich nun, dass einen Engel man verdammt. Ich könnte die Söldner sind bestechlich. Folge mir. Ich führe dich aus diesem Grab zum Leben ans Licht. Geschmolzenes Blei fällt glühend sich durch die Adern mir. Dahin zur Hölle, deinem Heimatort, das Spiel hast du verloren.
inferi clamavi, et exaudisti vocem meam. Diventi inferi Vernimm, was ich dir künde. Fürchte nicht den Zorn des Himmels. Gott verzeiht dem Sünder, der sein Haupt in Reue neigt. Dem Sünder Nur wer Reue zeigt, wird leben. Ein Gebet hast du in dieser Stunde. führt mich zu Phoebus. Inunc anima anceps, et sit tibi Deus misericors. Anima anceps, et sit tibi Deus misericors. Omnes cognites fui, et
Es flieht der Schlummer meiner Augen. Des letzten Tags geschehen treibt mein Blut mit Toll im Kreuz herum. Des Kerkers namenlose Qualen, die Kunde, dass Phoebus lebt, das helle Sonnenlicht vor Notre Dame, die wesenlose Dunkelheit der Kirche, der Priester fürchterlicher Totensang, der eisenharte Griff der
Bestien. Das dieselben Menschen, die gestern wie von Sinnen jubelten, da Rettung ihr wurde. An die Galgen begeht, sterben soll die Hexen. Hurra, hurra, hurra! Ihr habt sie verraten, Meister, ihr habt das Gotteshaus entweiht und das heilige Asylrecht mit Füßen getreten. Ach, mein Vater, mein Wohltäter, was hat das arme Kind verbrochen? O Jammer ohne Gleichen, unsagbar grauenvoll. Sterben soll die Hexe, nur eben Tod, zum Gräberplatz, nur Tod, hurra, hurra! Du bist gerettet, meine Seele. Sie stirbt und du bist frei. Hörst du, gerettet? Du nicht? Warum erhebest du dich nicht im Triumph, ein starker Glaube? Großer Gott, siehst du mein Opfer nicht? Hörst du den Blutschrei meiner Seele nicht? Wo bist du, Herr? Ich rufe dich. Tu ventre inferi clamavi, et exaudisti vocem meam, et proiecisti me in profundum in corde maris. Entsetzen fasst mich an, die Lettern wandeln ihre Wesenheit, sie tanzen, et flumen circundedit me. Ihre Füße tanzen hier auf dem Revier. Oh, sie ist es.
bereitet sie Lieben die Arme aus. Gott, was habe ich getan? Sie hingeopfert, hebt sie heraus, sie ist engelreich und stimmt durch euch Wörter. Was ficht dich an, du Wurm, den ich im Straßenkot gefunden? Sohn meines Mitleids, auf die Knie, auf die Knie. Nein, nimmermehr, es knien vor euch, vor einem Mörder. Elender, weißt du auch, mit wem du sprichst? Ihr wart mein Vater, Wohltäter, mein Leben war in tiefer Demut, nur euch geweiht. Was soll das? Liebend und anbetend sah ich zu euch empor, zu meinem Gott. Nun starr ich in ein Götzenangesicht. Verraten, gemordet, den Engel, die eure Sünden büßen lassen. Mörder, ihr müsst sterben. Und begrabe mich unter dir.